Musik Die Smiley-Familie fliegt in den Urlaub nach Spanien. Endlich sitzen sie im Flugzeug. Musik Zum Glück haben wir den Flieger noch rechtzeitig erreicht. Das war echt knapp. Ich freue mich schon auf Spanien. Ich mich auch. Guck mal, da ist auch schon der Flughafen. Musik Nachdem sie gelandet sind, bringen sie das Gepäck in das Ferienhaus und gehen anschließend zum Strand. Am Strand angekommen, legen sich Mama und Papa in die Liegestühle. Elli und Daniel beginnen eine Sandburg zu bauen. Musik Die Sandburg muss noch größer werden. Musik Oh, wie schön. Musik Wir gehen in ein Restaurant. Juhu! Musik Die Sandburg muss noch größer werden. Untertitelung des ZDF, 2020